Bonjour, je suis Michel Zimmermann, j'ai 39 ans. J'ai touché par la forme plus sévère de l'épidermolyse bulleuse dystrophique et je vis avec cette forme depuis 39 ans maintenant et mon grand avis est de vivre et pas de survivre. Et de façon la plus indépendante possible. Oui. Mais si je peux parler en allemand, c'est plus agréable, c'est plus normal. Ich lebe seit 39 Jahren mit Epidermolysis bullosa, der schwersten Form. Das heißt, meine Haut ist so verletzlich wie Schmetterlingsflügel und jeden Tag ist es eine große Herausforderung, den Tag wieder in Angriff zu nehmen. Aber ich sage immer, ich bin nicht meine Krankheit, ich habe eine Krankheit. Und für mich ist es ganz wichtig, dass das Leben zählt. Ich habe immer das Ziel, ein Ziel zu haben. Und das gibt mir dann die Energie, weiterzumachen, weiterzugehen, alle Schmerzen auch zu ertragen oder zu überwinden. Und ich habe so viel in meinem Leben schon gemacht. Meine größte Leidenschaft sind die Pferde. Die geben mir so viel Kraft und Mut und sie tragen mich über jedes Hindernis hinweg und da vergesse ich oft auch die Schmerzen. Die meisten sagen, das ist nicht möglich, zu reiten oder eben im Beruf zu sein. Aber für mich ist Integration eben zusammen, gemeinsam ein Team zu sein. Ich kann vieles nicht alleine machen. Ja, ich brauche immer die Hilfe von anderen, aber eigentlich ist ja jeder Mensch irgendwie abhängig von jemandem. Es braucht einfach immer wieder Mut und ein Ja zum Leben und nicht ein Nein. Egal, was an einem kommt. Welche Diagnose? Klar, ich lebe seit Anfang mit dem und alle sagen, ja, das ist ja, du kennst das. Aber jeden Tag wieder von Neuem Ja zu sagen zu so viel Pflege. Ich habe 7 Stunden Pflege pro Tag. Das braucht einfach auch ein gutes Team. Und ich habe das Glück, meine Mama und meine Tante und mein Onkel, die mich seit Kleinkind betreuen. Mein Alltag besteht aus natürlich 7 Stunden Pflege, das kann sich selten jemand vorstellen. Das heißt, das ist die eine Seite ist die Wundpflege. Natürlich die Verbände jeden Tag, das Reinigen, das Entfernen von Haut. Aber natürlich ist auch ein großer Teil, zum Beispiel die Schleimhäute sind alle betroffen. Also ich kann nur noch ganz wenig schlucken, ich habe nur noch 3 mm Öffnung in der Speiseröhre und das bedeutet sehr, sehr viel, bis ich was essen kann. Ich habe manchmal eine halbe Stunde für 2 Deziliter Wasser zu trinken. Und da muss ich immer auch schauen, dass ich genügend noch zu mir nehmen kann. Aber ich finde, das Essen und die Kultur vom Essen ist ja so was Schönes. Und eigentlich ist das Essen mehr als Ernährung. Und deswegen mache ich diesen Aufwand auch immer. Ich kann aber auch keine Sonden haben oder sonstige Ernährung, weil eben die ganze Speiseröhre, der Kehlkopf, die Augenschleimhaut, unsere Haut ist das größte Organ, was wir haben, und wenn ein Defekt ist, betrifft das alles. Meine Hände und Füße sind so zusammengewachsen und das kam mit der Zeit. Bis 7-jährig hatte ich noch offene Hände und wir haben so fest geglaubt, dass wir das irgendwie verhindern können. Und diese Schmerzen auch der Gelenke sind extrem groß. Ich hatte auch schon über 7 Operationen, damit ich noch was machen kann. Auch die Füße sind betroffen und das braucht einfach auch viele Anpassungen. Aber ich will immer keinen Rollstuhl. Ich habe immer gesagt, ich will keinen Rollstuhl. Ich will mein Gehen so lange wie möglich ermöglichen und mir behalten. Und das Pferd hilft mir eben auch gehen. Es läuft für mich. Bei mir sind auch die Augen betroffen, das heißt, die Haut ist halt auch ein Teil der Schleimhaut der Augen, also Hornhaut. Und sie tränen immer, ich habe viele Entzündungen
Und neuestens habe ich aber Linsen. Das sind wie Verbände auf den Augen, die schützen, dass das Auge nicht immer wieder diese Narben aufreißt. Ja, warum, dass ich keine Medikamente nehme? Es gibt eigentlich keine Medikamente für EB-Patienten und ich hatte nie ein Schmerzmittel, weil wenn ich schon als Kind ein Schmerzmittel gehabt hätte, ich denke, ich wäre heute richtig abhängig und ein Junkie. Und deswegen, ich habe nie ein Schmerzmittel. Aber ich habe Techniken entwickelt, mentale Techniken, um mit dem Schmerz umzugehen. Und ich kann auch kein Schmerzmittel schlucken. Und die Nebenwirkungen sind halt auch auf die Haut recht groß. Ja, mir war es immer wichtig, auch mich in der Haut wohlzufühlen, obschon das schwierig ist. Aber wenn ich mich schon kleide, wenn ich eben die Zeit habe, die Haare machen zu lassen, wenn ich mich schminken kann. Viele denken immer, wenn du eine Behinderung hast, die sieht ja keiner an. Aber ich finde das umso wichtiger, gerade wenn man Schmerzen hat, sollte man sich auch äußerlich zurechtmachen, dass man sich wieder gestärkt und selbstbewusst als Frau fühlt. Aus meiner Erfahrung weiß ich, dass leider auch die finanzielle Seite oft sehr schwierig ist. Also ich brauche halt viele auch Verbände und Sachen und Salben, manche auch, die leider von der Kasse nicht bezahlt werden. Und das ist immer eine große Belastung. Gleichzeitig sind wir halt wenig Leute mit dieser Krankheit. Aber für die, die es betrifft, ist es ein Riesenthema, weil alles Verschiedenste betroffen ist. Auch die Forschung wäre ganz wichtig für uns. Und es gibt schon Forschungsprojekte, aber die haben immer noch zu wenig finanzielle Mittel, weil wir eben halt für die Pharmaindustrie oft nicht rentieren. Aber ich wünsche mir auch für meine nachfolgenden EB-Kinder, die dann kommen, ich bin jetzt schon ein bisschen alt, ich bin die Älteste in der Schweiz. Ich weiß nicht, ob ich noch profitieren kann, aber ich wünsche mir, dass die nachfolgenden EB-Kinder wirklich einen besseren Start haben. Ja, die Forschung ist für mich ein Riesenthema. Ich denke, wir müssen wirklich Patienten und Forscher müssen zusammenarbeiten, weil es gibt auch kleinere Sachen, die mir schon hilfreich sind. Aber das Problem ist halt immer, es ist ein Gendefekt. Das heißt, die ganze Gentherapie und die ganzen ethischen Grundsätze und die Verantwortungen, die liegen auch oft nicht bei den Forschern. Und da ist halt auch in der Schweiz noch ganz viele Barrieren, die eigentlich vielleicht abgebaut werden könnten. Für mich ist es sehr wichtig, dass ich neben der vielen Pflege und neben dem, dass meine Haut so viel Zeit braucht, auch noch etwas für die Seele habe, für das Herz habe. Und ich war immer aktiv und für mich sind Freunde sehr, sehr wichtig. Auch Partnerschaften ist ein Thema. Ich bin eine junge Frau wie jede andere auch. Ich habe auch lange getanzt, weil Bewegung mir sehr wichtig ist und die Musik. Das geht leider nicht mehr so gut, weil ich immer mehr Mühe habe, mit den Füßen in die Schuhe zu kommen. Aber ich gehe immer noch ab und zu tanzen, wenn ich kann. Ich bin eben sehr viel beim Pferd. Ab und zu spiele ich für mich noch Cembalo. Das ist aber noch sehr schwierig. Ich kann nur wenig Tasten drücken, aber das gibt mir auch so eine Art innere Ruhe und wo ich Abstand nehmen kann zu den Schmerzen und zum Pflegealltag. Pour cette jeune femme, la séance de maquillage est un moment privilégié, permettant aussi de compenser ses atteintes à l'intégrité corporelle et se prouver à elle-même, malgré son handicap au niveau des mains, qu'elle peut le réaliser seule. Ja.
Il n'en va pas de même pour soigner cette magnifique chevelure que d'autres patients atteints de cette maladie ont perdue. Elle a recours à sa maman Edith, une mère célibataire, physiothérapeute de profession, qui est à ses côtés jour et nuit depuis la naissance pour assurer les pansements, la toilette, l'habillage et les travaux ménagers. À la salle de bain, tout est prêt, bien rangé, pour que la séance de pansement soit le plus rapide possible. Bandages, compresses, pommades, instruments médicaux divers. Michel est devenue une couturière spécialiste dans la découpe des pansements, une nouvelle profession. Les pansements non adhésifs sont enlevés. La peau est séchée par tamponnement léger. Puis une pommade est appliquée délicatement sur les plaies avec un massage des surfaces qui les entourent. C'est une technique inventée par Edith, la mère, pour maintenir l'élasticité de la peau et activer la circulation sanguine. Les cloques doivent être percées et vidées de leur liquide. Opération délicate parce qu'il y a parfois plusieurs cavités et il ne faut pas léser les tissus adjacents, ce qui risquerait de créer des douleurs, voire des infections. Le massage se fait dans les couches profondes de la peau jusqu'au derme pour activer le tissu conjonctif. Avec l'expérience, la masseuse sent lorsque le tissu a retrouvé son élasticité. Voici une autre localisation, l'avant-bras et le coude, un emplacement plus problématique lorsque les plaies sont ouvertes. On doit impérativement enlever les peaux mortes avec une curette, opération délicate avec cette peau si fine et brillante. Du miel de Nouvelle-Zélande, qui est du miel de Manuka, qui a un effet antiseptique et cicatrisant, qu'on utilise dans des plaies comme celle de Michel, ou dans d'autres plaies difficiles à cicatriser. On en applique chaque jour, soit environ 1 kg par mois. La boîte de 500 grammes coûte 113 francs, non remboursée par les caisses maladie. Elle en boit encore un verre chaque matin en solution diluée comme tonifiant. On applique alors un pansement souple qui adhère à la peau mais sans coller, qui absorbe les liquides. C'est du Mepilex Light. Michel ne reçoit jamais d'antibiotiques, d'analgésiques ou de cortisone. Sa maman nous dit « La nature nous offre tout ce dont nous avons besoin ». Michel a également une marraine, sa tante, aussi la sœur de sa maman, qui s'est engagée totalement auprès de sa filleule dès sa naissance, en renonçant même à exercer son métier d'ingénieur en matériaux, et l'accompagne encore aujourd'hui, surtout pour faire les courses et cuisiner, ce qui est compliqué. En femme moderne, elle recherche des idées de recettes sur Internet avec le Natel, avant d'aller faire les courses. Ce qui est important, c'est que les aliments puissent être mixés très finement, qu'ils ne soient pas irritants pour l'œsophage, en raison de l'important rétrécissement de ce canal. Michel a en effet tout fait pour éviter de recevoir une alimentation par une autre voie, mais c'est astreignant. Ainsi, par exemple, pour déglutir un simple verre d'eau, il faut environ 30 minutes. Les courses sont faites. Place maintenant à la cuisine. C'est à cette étape que la présence de sa marraine Thérèse est indispensable, Micheline ne pouvant jouer que le rôle d'aide
vu toutes les manipulations à réaliser. Normalement, je prépare 2 assiettes comme ça et puis je mets plusieurs choses dessus et puis après comme ça elle peut les réchauffer dans le steamer et puis normalement elle a besoin 1 heure ou 1 heure et demie pour manger une assiette comme ça. Michel ne s'est pas contenté d'une vie à l'ombre de sa famille. Elle a voulu s'intégrer dans la société et favoriser l'intégration des autres en devenant directrice et initiatrice de l'organisation Miss Handicap à la salle de concert de Lucerne. Dès 2012, la compétition s'est également ouverte aux hommes. Et à l'émission TV de la Suisse alémanique Der Club pour expliquer sa maladie aux téléspectateurs. C'est en raison de son regard tourné vers les autres que Michel a été choisi pour faire partie du conseil de fondation de Claire et Georges, une fondation qui favorise l'accès à des vacances pour des personnes en situation de handicap. Mais il y a un projet qui lui tenait particulièrement à cœur, et ceci dès l'âge de 11 ans, celui de monter un cheval et de danser un jour sur 4 sabots pour participer à un tournoi international dans la discipline dressage para-équestre. C'est la chance que lui apporte le Rennclub Silken de Berne grâce aux donateurs. L'équitation oblige le cavalier à savoir observer son comportement et dompter ses émotions négatives face à un animal lui-même très émotif. Il est important, lorsque l'on veut monter à cheval, d'être d'humeur positive ou d'apprendre à dominer ses passions et ses émotions. Excellent exercice dans le cadre de la maladie de Michel Zimmermann. Le plaisir qu'elle va en retirer va compenser pour un moment les douleurs qui l'habitent en permanence. Mais ce plaisir a un prix. C'est la préparation pour l'exercice et la dépendance envers autrui, vu le handicap de Michel. Les mains ont besoin de protection efficace pour que les rênes n'induisent pas de nouvelles lésions. Quelques caresses au passage pour entrer en contact avec son cheval et lui dire « Je t'aime, on va un peu travailler ensemble ». Le casque s'impose, c'est une évidence. Une protection indispensable contre le risque de formation de lésions de la peau. La pose des éperons requiert également l'aide de la monitrice. Un, 2, 3. Et voilà Michel en selle. Ici, un ingénieux système pour bien tenir les rênes sans risque de se blesser. Ici, le trio réuni. Michel avec sa maman Edith et sa tante Thérèse, sans lesquelles rien n'aurait été possible, aidé encore par toute la famille des oncles et tantes.